Neon sunset hues paint the sky. Anticipation begins to fly. Plans are made. Excitement mounts. The weekend's freedom now really counts. It's fucking Friday. This is my day. Da kommen wir voll wieder cheesy. Und so funktioniert es. Du hast einen offenen Kamin oder Kaminofen zu Hause, besorge einen dicken Schamot oder Pizzastein in der richtigen Größe. In der Brennkammer müssen 2 gleich hohe Auflagen vorhanden sein. Das schaffst du mit Hilfe von Ziegel oder Fliesen. Dann einfach darauf ein ordentliches Feuerchen machen. Wenn es abgebrannt ist, die Glut zur Seite runterschieben. Eventuell mit einem nassen Tuch kurz auswischen und ca. 20 Minuten warten, bis die Temperatur am Stein 300 Grad nicht überschreitet. Ein Grillthermometer kann da Gewissheit geben. Und fertig ist der perfekte Wohnzimmergrill. Beachte, dass das Steak eine kürzere Grillzeit hat als auf dem Griller im Garten oder in der Pfanne. Ein 5 cm hohes Steak lasse ich 2,5 Minuten auf jeder Seite drin. Ein weiterer Tipp: gib neben dem Steak noch ein paar Holzchips auf die Glut. So bekommst du ein noch rauchigeres Aroma. Das hebt den Geschmack auf die höchste Stufe. Übrigens, du kannst auch Pizzabrot und alles andere in deinem neuen Holzofen backen. Und wie du ein richtig leckeres Bauernbrot in deinem Kamin backst, zeige ich dir in meinem nächsten Video. Day.